ich denke, es war im Jahr 93. Also wir waren schon eine ganze Weile zusammen. Habe ich einen Vermerk über irgendeinen dieser Termine geschrieben. Der muss also nichts mit Ost-West zu tun gehabt haben. Ich nehme an, dass es eher so ein S-Bahn-Termin war. Und habe mir gedacht, ja, also wir wachsen zusammen und das Wort Beratung ist eigentlich doch schön. Das schreibst du hier, also einleitender Satz. Die Beratung bediente dem Finden einer Lösung für dieses und den. Und man hat zwei Seiten. Wir waren damals schon modern und tippten es schon selber auf Lochstreifenpapier, was man dann abriss. Legte das in eine Schreibmappe, das gibt es heute auch fast nicht mehr, also hinein diese beiden Blätter. Und ich glaube, ich hatte selber unten, oder hatte ich schon auch mit unterschrieben. Es musste jedenfalls immer auch der Chef unterschreiben, gesehen, so und so. Also er musste praktisch das Protokoll freigeben, bevor es dann kopiert und verteilt wurde an andere. Ist heute mit E-Mail alles nicht mehr üblich. Ich schicke meine E-Mail raus, alle haben es. Wenn einer meckert, muss er es korrigieren oder muss er widersprechen, auch als E-Mail. Erheblich effizienter. Damals also, normal ging es eigentlich an die Schreibkraft. Wir waren so modern, dass wir schon selber getippt haben, uns aus dem Drucker rausgeholt haben und dann da in die Mappe reingelegt haben. Das lief nun in diesen Riesenstapel. Der hatte ja nun 50 Mitarbeiter, immer Riesenstapel von Mappen. Von jedem, der was schrieb, musste er im Grunde gesehen drunter schreiben mit seiner Schrift. Und normal hat er immer irgendwo da was verbessert an der Formulierung, da was. Es war eigentlich immer das, was war. Ich lege das rein in dieses Fach, was also zu ihm geht. Und nach 2 Stunden später gab es für unsere kleine Arbeitsgruppe ein Fach, na, ist die Mappe wieder drin. Ich gucke, was hat er diesmal anzumerken? Er hat nichts angemerkt, hat aber nicht unterschrieben. Dann frage ich die Sekretärin, sag mal, warum ist es schon wieder ein Ding? Er hat ja nicht unterschrieben. Und dann sagt sie, komm mal her. Guck mal, was du hier geschrieben hast. Beratung. Und das war eine Kollegin, die war Ost gewesen, Herkunft, eine ganz fitte. Und dann habe ich gesagt, na gut, wenn er wieder da ist, hol mich zur Rücksprache zum Chef. Dann war eine Stunde später oder so. Rücksprache beim Chef mit der Mappe. Ich sage mal, Herr Schmidt, was ist denn los? Ich tat dann aber auch bewusst auf dumm. Tobias, seit wann schreiben Sie Ostdeutsch? Da stellte ich mich auf dumm und sagte, Herr Schmidt, wieso Ostdeutsch? Sie schreiben hier Beratung. Also er hat mich mit Vornamen, der hatte so ein bisschen väterliches Gefühl. Beratung. Und sage ich, Herr Schmidt, das ist ein Wort, was wir hier in Westberlin vielleicht weniger hatten, aber ich finde das ein sehr gutes Wort. Und habe also argumentiert, das war wirklich eine Beratung, denn wir haben Rat gesucht, wir haben sogar einen Rat gefunden und eine Lösung gefunden. Und ich finde, wir wachsen hier zusammen, Ost und West, und das ist ein gutes Wort, das könnten wir als Westler in unseren Wortschatz auch eingliedern. Und Besprechung sagt ja eigentlich nur, ja, wir haben darüber gesprochen, aber ob wir eine Lösung gefunden haben oder vielleicht sogar nur gesucht haben, weiß man alles nicht. Besprechung, ich schreibe ja auch nicht Bequatschung. Also es war keine Bequatschung. Also ich habe den also sprachlich da breit gemacht, also belatscht. Und ich sage, also okkult war es auch nicht. Besprechung macht man ja auch mit Warzen und Bependeln und so ein Zeug. War es nicht. Ich finde, wir können doch auch ein Wort, was bisher im Westen nicht war, was aber gut ist, aus dem Osten von den Ostkollegen übernehmen und sowas. Habe ihn also argumentativ immer weiter in die Ecke getrieben. Er saß da an seinem großen Schreibtisch. Und bis ich ihn so weit hatte, wer hat denn gesiegt? Der Osten oder der Westen? Und dann habe ich losgelassen, weil das fand ich sowas von beschämend. Ja, der Osten hat verloren, der Westen hat gesiegt. Und also ab dem Moment habe ich zu diesem Chef keine Lust mehr gehabt, weil da hatte ich wirklich Verachtung. Also der war für mich so klein mit Hut, sage ich immer. Und hatte wirklich ein Problem, weil ich doch noch, ich glaube, ein Jahr oder was bei ihm dann auch noch war. Ich sehe ihn heute, ich habe also hier und da noch Kontakt, der ist nur, weiß ich, jetzt Mitte 70 oder so. Ich rufe ihn alle 1000 Tage an, oder fast alle 1000 Tage, einfach weil obwohl mich dieses so enttäuscht hat. Und er war damals Mitglied in einer politischen Partei, er war in einer der Kirchen aktiv. Das hat mich zusätzlich enttäuscht, dass einer, der eigentlich hier zusätzlich gesellschaftlich oder auch vom Religiösen her ein positives Menschenbild haben müsste, dass der so schäbig sich verhält. Ich glaube, deswegen war meine Enttäuschung auch größer. Ich muss Ihnen andersrum sagen, der ist in vieler Hinsicht auch ein großer Mann gewesen.